Oh, ich will mal kurz erklären, wie ich das Gequietsche an diesem IKEA-Bett weggemacht habe. Also, hier hat es gequietscht. Hier mit so einem schönen Werkzeug kann man das sehr schön lösen. Ja, so. Eine Ratsche habe ich eben schon gemacht. Und dann habe ich da einfach hier so von der Küchenrolle was genommen, gefaltet, etwas ausgeschnitten für die Schrauben, dazwischen gesteckt, wieder zugeschraubt. Und auch wenn ich sehr dran wackle, es quietscht nichts mehr. Das war es auch schon. Ich hoffe, ich habe euch helfen können. Und der Tipp nützt euch auch etwas. Natürlich könnt ihr das viel schöner machen als ich. Das steht jetzt hier noch über. Das kann man natürlich noch wegschneiden. Tschüss.